Miau. Wow, ich habe den stärksten Dino entdeckt, den Stegosaurus. Er hatte riesige Rückenplatten und einen Schwanz voller Stacheln. Ein echter Superheld der Urzeit. Wow! Oh, hihi, nicht schlecht, Mau. Aber weißt du, wer heute die echten Helden sind? Feuerwehrautos. Sie haben riesige Drehleitern, laute Sirenen und löschen Feuer. Das schafft dein Dino nicht. Tatütata. Pff, aber mein Stegosaurus war 9 Meter lang und 4 Meter hoch. Der konnte mit seinem stacheligen Schwanz jeden Angreifer einfach umpusten. Wusch! Na und? Mein Feuerwehrauto ist auch riesengroß, über 10 Meter lang und kann richtig schnell sein. Bis zu 100 Kilometer pro Stunde, wenn es Blaulicht und Sirene anhat. Dein Dino krabbelt dagegen gemütlich mit 5 Kilometern pro Stunde durch die Gegend. Ha, ha, ha. Miau, aber der Stegosaurus brauchte keine Eile. Er war cool und gelassen. Ein Pflanzenfresser auf vier kräftigen Beinen. Dein Feuerwehrauto braucht Motoren und Diesel, sonst läuft da gar nichts. Aber mein Feuerwehrauto hat eine große Drehleiter, einen riesigen Wasserschlauch und blinkt in Rot und Blau. Stell dir vor, statt Stacheln hätte dein Stegosaurus eine Leiter auf dem Rücken. Das wäre der erste Dino-Feuerwehrmann. Juhuhu! Hihihi. Der Stegosaurus könnte mit seiner Drehleiter bis zu den höchsten Bäumen klettern und die Vögel retten. Juhuhu! Genau. Und mein Feuerwehrauto könnte mit einem Schwanz wie dein Dino noch schneller Wasser spritzen. Tatütata und Schwanzschlag in einem. Wusch! Aber meiner war lebendig. Er hatte eine echte Dino-Seele. Dein Feuerwehrauto braucht immer jemanden, der es fährt. Ja, das stimmt. Aber ohne Feuerwehrautos könnten heute keine Menschen und Tiere aus brennenden Häusern gerettet werden. Sie sind die Helden von heute. Und der Stegosaurus war der Held seiner Zeit. Keine bösen Dinos trauten sich an ihn ran, wegen seinen Superstacheln. Grr. Haha, stell dir mal vor, ein Stegosaurus rast mit Blaulicht durch den Dschungel und ruft Tatütaroa, hi hi hi. Oder er schwingt seinen Schwanz wie einen Wasserschlauch und löscht brennende Bäume. Wusch, wusch! Das wäre das perfekte Team. Dein Stegosaurus bringt die Stacheln mit, mein Feuerwehrauto die Drehleiter und den Wasserschlauch. Hihihi. Hihi, dann bauen wir einen Feuerwehrsaurus. Mit Flammenhelm und Blaulicht auf dem Kopf. Hihihi. Und der könnte brennende Häuser retten und böse Räuber verjagen. Mit einem Schwanzhieb und einem Tatütata. Hahaha. Wow, das müssen wir unbedingt malen. Der Feuerwehrsaurus wäre der coolste Dino der Welt. Juhuhi. Och ja, und wir fahren natürlich mit auf seinem Rücken, direkt zur nächsten Rettungsmission. Juhu!